Vierte Stock. Unsere Nationalhymne haben wahrscheinlich alle schon mal gehört. Im Morgenrot daher seh ich dich im Strahlenmeer. Zumindest die ersten beiden Ziele. Aber hast du gewusst, dass es erst seit 45 Jahren unsere Nationalhymne ist? Ihren Ursprung hat sie im sogenannten Schweizer Psalm. Der Text ist 1841 vom Leonhard Widmer geschrieben worden. Und sein befreundeter Mönch, der Alberich Zwyssig, der hat dann einen Beat auf den Text geklatscht. Und so ist die erste melodische Version vom Ganzen entstanden. Das Lied ist lang nur ein von vielen und schon gar nicht erst Nationalhymne gewesen. Konkurrenz hat's gehabt durch O mein Heimatland Mein Schweizerland, wach auf. Und die Rap-Version von Alex Frey. Tritt's den Morgenrot daher, siehst dich im Strahlenmeer. Okay, der letzte vielleicht nicht, aber alle anderen sind damals als die grössten Banger auf Schweizer Fest gesungen worden. Das Durcheinander von verschiedenen Liedern hat noch mehr wie 100 Jahre bestanden. 1961 hat der Bundesrat zwar entschieden, dass der Schweizer Psalm die offizielle Nationalhymne soll werden, aber wir haben es noch nicht ganz committen. Darum hat die Nationalhymne dann eine Probezeit von 3 Jahren bekommen. Nach dieser Probezeit haben 12 Kantone dafür gestimmt, sechs dagegen und sieben haben eine weitere Probezeit wollen. Es hat dann nochmal gut 15 Jahre gedauert und am 1. April 1981 hat sich der Bundesrat dann definitiv für die Nationalhymne entschieden. Ob unsere Hymne also ein Aprilscherz ist, das wissen wir bis heute nicht sicher. Was wir aber sicher wissen, ist, dass die Nationalhymne offiziell vier Strophen hat. Schick das Video also einer Person, die die bis jetzt oben vielleicht noch mal anschauen sollte.